Meine Schwester und ich sehr verlottert und verwahrlost gewachsen sind. Also meine Eltern waren nicht geeignet, Eltern zu sein. Er hat Millionen von Menschen zum Lachen gebracht, zum Lernen und dazu, ihre Hunde mehr als je zuvor zu lieben. Aber dieses Mal war Martin Rütter nicht der Experte. Er war nur ein Vater, ein Mann, der mit etwas konfrontiert wurde, das keine Eltern jemals zugeben wollen. Und als er die Worte schließlich laut aussprach, brach er zusammen. Bevor wir enthüllen, was passiert ist, teilen Sie uns in den Kommentaren mit, ob Sie der Meinung sind, dass Persönlichkeiten des öffentlichen Lebens über ihre persönlichen Probleme berichten sollten, um das Bewusstsein zu schärfen. 1 für Ja oder 0 für Nein. Was hat Martin Rütter also verraten? Und warum hat ihn dieser Moment live im Fernsehen zu Tränen gerührt? Fangen wir an. Martin Rütter bricht auf der Bühne in Hannover zusammen. Die Swiss Life Hall in Hannover wurde zum Schauplatz einer außergewöhnlichen Verletzlichkeit von Deutschlands renommiertem Hundeexperten, Martin Rütter, der in seinen Vorträgen meist gelassen und humorvoll auftritt, zeigte eine zutiefst persönliche Seite, die den vollbesetzten Saal in fassungsloses Schweigen versetzte. Was als eine weitere Folge von Martin Rütters beliebter Hundekomödie begann, nahm an einem knackigen Winterabend in Hannover eine unerwartete Wendung. Der 53-jährige Moderator, der in ganz Deutschland für seine praktische Herangehensweise an die Hundepsychologie bekannt ist, wich von seinem Skript ab, um eine zutiefst persönliche Familiengeschichte zu erzählen. Die Zuschauer berichteten, dass Rütters Stimme brach, als er über seine privaten Probleme sprach. Ein krasser Gegensatz zu seinem sonst so sicheren Auftreten. Als sich Tränen in seinen Augen bildeten, trat Rütter vorübergehend vom Mikrofon zurück und brauchte einen Moment, um sich zu sammeln, bevor er fortfuhr. Dieser seltene Ausbruch von Emotionen schuf eine intime Atmosphäre in dem großen Saal und verwandelte den Abend, der eigentlich der Unterhaltung diente, in etwas Bedeutungsvolleres. Das Publikum, das zunächst von dieser Veränderung überrascht war, reagierte mit respektvollem Schweigen, gefolgt von unterstützendem Applaus, als Rütter diesen verletzlichen Moment durchlebte. Der Zusammenbruch ereignete sich etwa in der Mitte seines Programms »Der will nur spielen«, einer Tournee, die im Allgemeinen Rütters charakteristische Mischung aus Humor und lehrreichen Inhalten über das Verhalten von Hunden beibehalten hatte. Nachdem er sich wieder gefangen hatte, sprach Rütter über den unerwarteten emotionalen Moment und bedankte sich bei den Zuschauern für ihre Geduld und ihr Verständnis, als er diesen Einblick in sein Privatleben gewährte. Die ausverkaufte Vorstellung fand am Donnerstag, 15. Februar 2024 in der Swiss Life Hall in Hannover statt. Die Swiss Life Hall im Ferdinand-Wilhelm-Fricke-Weg 8 in 30.169. Hannover war bis auf den letzten Platz mit Hundeliebhabern und Fans von Rütters einzigartiger Unterhaltung gefüllt. Die Veranstaltung begann pünktlich um 20:00 Uhr und endete um 23:00 Uhr, sodass sie trotz des emotionalen Zwischenspiels die volle geplante Dauer von 3 Stunden erreichte. Besonders hervorzuheben ist, dass diese Show schon lange vor dem Aufführungstermin auf großes Interesse stieß und die Karten bereits Wochen im Voraus ausverkauft waren. Die überwältigende Nachfrage nach »Der will nur spielen« zeigte Rütters anhaltende Popularität und die starke Verbindung, die er im Laufe seiner Karriere zum Publikum in ganz Deutschland aufgebaut hat. Über seine Bühnenauftritte hinaus hat sich Rütter als vielseitige Persönlichkeit in der Welt des Hundetrainings und der Unterhaltung etabliert. Er betreibt nicht nur Hundeschulen, sondern hat auch Fernsehsendungen rund um das Thema Hundeverhalten und Psychologie entwickelt. Darüber hinaus sind seine Bühnenprogramme, wie das in Hannover präsentierte, nach wie vor ein Publikumsmagnet, da sie pädagogische Inhalte mit Unterhaltung verbinden. In einem Interview vor dem emotionalen Auftritt in Hannover hatte Rütter darüber gesprochen, wie sich der Ansatz des Hundetrainings im Laufe der Zeit entwickelt hat und seine Rolle bei der Veränderung des öffentlichen Verständnisses von Hundeverhalten hervorgehoben. Dennoch konnte er
nicht vorhersehen, wie sich diese spezielle Show über den geplanten Inhalt hinaus entwickeln und eine so persönliche Offenbarung beinhalten würde. Ich könnte mir ein Leben ohne Hunde nicht mehr vorstellen, hatte Rütter im Vorfeld seines Auftritts in Hannover gesagt. Diese für den Hundeexperten scheinbar alltägliche Äußerung erhielt nach seinem emotionalen Auftritt eine tiefere Bedeutung, die auf eine Verbindung zwischen seiner beruflichen Leidenschaft und seinen persönlichen Erfahrungen schließen lässt. Die Veranstaltung in Hannover markiert einen bedeutenden Moment in Rütters aktueller Tournee, die in weitere deutsche Städte führt. Seine Fähigkeit, professionelles Fachwissen mit persönlicher Authentizität in Einklang zu bringen, scheint beim hannoverschen Publikum großen Anklang gefunden zu haben und könnte einen neuen Ton für seine weiteren Auftritte und sein öffentliches Auftreten setzen. Je mehr sich die Nachricht von dem emotionalen Zusammenbruch unter den Fans verbreitet, desto größer könnte das Interesse an den kommenden Shows werden, denn das Publikum ist nicht nur auf Rütters Weisheiten zum Thema Hundetraining neugierig, sondern auch auf diese neu verletzliche Seite des beliebten Entertainers. Was war der Auslöser für diese emotionale Offenbarung? Der emotionale Zusammenbruch, der die Zuschauer in seinen Bann zog, hatte eine unerwartete Ursache im Privatleben von Martin Rütter. Hinter dem geschliffenen Äußeren von Deutschlands beliebtestem Hundeexperten verbirgt sich eine Geschichte von Verletzlichkeit und persönlichem Wachstum, die bei seinem jüngsten Auftritt auf dramatische Weise ans Licht kam. Im Mittelpunkt von Rütters emotionaler Enthüllung stand seine geliebte Hündin Emma, die vor kurzem vor einer schweren gesundheitlichen Herausforderung stand. Der sonst so ruhige Trainer erzählte offen, wie Emma sich erfolgreich von einer Krebsoperation erholt hat, eine sehr persönliche Erfahrung, die ihm auf der Bühne deutlich anzumerken war. Emma ist noch richtig rüstig unterwegs und hat die Krebsoperation gut überstanden, hatte Rütter in einem früheren Interview erzählt und dabei seinen Stolz über ihre Genesung und Belastbarkeit zum Ausdruck gebracht. Für jemanden, dessen ganzes Berufsleben sich um Hunde dreht, scheint diese Begegnung mit einem möglichen Verlust Rütters Sichtweise tiefgreifend beeinflusst zu haben. Emma, die ihn zu vielen Auftritten begleitet, ist mehr als nur ein Haustier. Sie verkörpert die Kernphilosophie, die Martin Rütters Leben und Karriere bestimmt. Während seines Zusammenbruchs reflektierte Rütter über seine sich entwickelnde Beziehung zu Emma und darüber, wie diese Erfahrung sein Verständnis für die Beziehung zwischen Mensch und Tier verändert hat. Seine Stimme zitterte merklich, als er Momente während Emmas Behandlung beschrieb, in denen die Ungewissheit groß war, und er schaffte eine spürbare Verbindung zu den Zuhörern, die ähnliche Sorgen um ihre eigenen tierischen Gefährten erlebt hatten. Die Erzählung über die Familie ging über Emmas gesundheitliche Probleme hinaus. Rütter sprach auch über seine Kinder und die elterlichen Herausforderungen, mit denen er konfrontiert war, und schuf so ein mehrdimensionales Porträt seines Privatlebens, das die Öffentlichkeit selten zu sehen bekommt. Diese intimen Enthüllungen gewährten einen Einblick in den Menschen hinter der Fernsehpersönlichkeit und zeigten, wie sich seine beruflichen Grundsätze der Geduld und des Verständnisses auch auf seine persönlichen Beziehungen auswirken. Bemerkenswert ist, dass Rütter in seinem emotionalen Dialog auch über seinen eigenen Lernprozess nachdachte. Er gab freimütig zu, dass er vor Jahren in einem Fernsehinterview den Veganismus für Hunde lächerlich gemacht hatte, um dann nach einer Weiterbildung seine Position komplett zu revidieren. Das war eine ziemliche Lernkurve für mich, denn noch vor einigen Jahren habe ich bei einem Interview im Fernsehen die vegane Ernährung eines Hundes total ins Lächerliche gezogen, gestand er. Die emotionale Enthüllung wich deutlich von Rütters üblichen Auftritten ab. Typischerweise zeichnen sich seine Shows durch Witz, Humor und praktische Ratschläge zur Hundeerziehung aus, eine Formel, die ihm in ganz Deutschland enorme Popularität eingebracht hat. In einem Bericht über seine Auftritte heißt es: Mit viel Schwung, Witz und jeder Menge Erfahrung brachte er Frauchen und Herrchen dazu,
über die Erziehung ihres Vierbeiners nachzudenken. Dieser abrupte Tonwechsel von der Komödie zur Verletzlichkeit sorgte bei den Zuschauern, die mit Rütters typischer Mischung aus Unterhaltung und Bildung gerechnet hatten, für einen kurzen Moment für Unverständnis. Stattdessen wurden sie Zeuge eines seltenen Moments unverfälschter Authentizität, als der geschliffene Moderator für einen Moment sein öffentliches Auftreten beiseite legte. Im Gegensatz zu seiner üblichen Nonchalance, mit der er die Tücken und Nücken im Alltag der Vierbeiner anspricht, mit viel Nonchalance zeigte er die Tücken und Nücken im Alltag der Vierbeiner auf, offenbarte Rütters emotionaler Moment die Tiefe hinter seinem scheinbar lässigen Fachwissen. Seine philosophische Frage, was braucht mein Gegenüber, um glücklich zu sein, ging über das Hundetraining hinaus und berührte universelle Themen wie Empathie und Verbundenheit. Dieser philosophische Ansatz spiegelt die Themen seiner Show, die Unvermittelbaren wider, in der oft emotionale Geschichten im Mittelpunkt stehen. Rütter selbst hat das Programm als emotional, aber so schön beschrieben, was darauf hindeutet, dass er in seiner professionellen Arbeit mit emotionalen Inhalten umgehen kann, wenn auch nicht immer in seinen Live-Auftritten. Der Wandel, den er in Hannover erlebte, bedeutet möglicherweise eine neue Richtung in Rütters Karriere. Eine Richtung, in der seine öffentliche und private Persönlichkeit enger zusammenwachsen und es dem Publikum ermöglichen, sich sowohl mit seinem Fachwissen als auch mit seiner Menschlichkeit zu verbinden. Seine emotionale Offenbarung, gepaart mit seiner beruflichen Entwicklung in Bezug auf Themen wie Veganismus für Hunde, zeigt eine Bereitschaft, öffentlich zu wachsen, die bei den Fans großen Anklang findet. Bei der Fortsetzung seiner Tournee durch Städte wie Kiel darf sich das Publikum nun nicht nur auf lehrreiche Unterhaltung freuen, sondern möglicherweise auch auf mehr Einblicke in die persönlichen Erfahrungen, die Martin Rütters Leben und seine Philosophie gegenüber Tieren und Menschen geprägt haben. Wenn du daran glaubst, dass man Menschen in ihren schwierigsten Momenten beistehen sollte, dann klicke jetzt auf Abonnieren. Denn auf diesem Kanal ehren wir die Menschen hinter dem Ruhm. Wie hat das Publikum auf die Verletzlichkeit von Rütter reagiert? Die emotionale Enthüllung von Martin Rütters Privatleben löste im vollbesetzten Saal einen Welleneffekt aus und verwandelte einen gewöhnlichen Unterhaltungsabend in eine tiefgreifende gemeinsame Erfahrung. Die Zuschauer erlebten einen seltenen Blick hinter die professionelle Fassade von Deutschlands beliebtestem Hundeexperten, und ihre Reaktionen sprachen Bände über die Verbindung zwischen Künstler und Publikum. Als Rütters Stimme zitterte und sich Tränen bildeten, herrschte eine außergewöhnliche Stille in der Swiss Life Hall. Die typisch animierte Menge von 5000 Zuschauern saß in völliger Stille und hielt kollektiv den Atem an, als sie diese unerwartete Zurschaustellung von Verletzlichkeit beobachteten. Dieser kraftvolle Moment des stillen Respekts dauerte fast 2 Minuten. Eine Ewigkeit in der Zeit der Aufführung, bevor sich spontaner Applaus im Saal aufbaute. So etwas habe ich noch nie erlebt, sagte Claudia Werners, eine langjährige Anhängerin, die den Auftritt in Hannover besuchte. In einem Moment lachten wir über seine Witze über störrische Dackel, im nächsten erlebten wir etwas so Echtes und Rohes. Man könnte eine Stecknadel fallen hören. Als Rütter sich so weit gefasst hatte, dass er fortfahren konnte, reagierte das Publikum mit einem mehr als 3-minütigen stehenden Beifall. Diese außergewöhnliche Unterstützung zeigte, wie sehr seine emotionale Offenbarung bei den Anwesenden ankam. Darüber hinaus wurden zahlreiche Zuhörer dabei beobachtet, wie sie sich die Tränen wegwischten. Vor allem, als Rütter auf die familiären Herausforderungen und Emmas gesundheitliche Probleme zu sprechen kam. Die emotionale Atmosphäre hielt während des gesamten Auftritts an, wobei die Zuschauer Berichten zufolge gleichermaßen lachten und weinten. Die Verbindung zwischen Rütter und seinem Publikum verstärkte sich zusehends und schuf trotz des großen Veranstaltungsortes eine intime Atmosphäre. Diese tiefgreifende Energieverschiebung blieb auch nach dem Ende der Show deutlich spürbar.
da viele Besucher im Foyer verweilten und sich über ihre eigenen parallelen Erfahrungen austauschten. Am bemerkenswertesten war Sir Jens Hartmann, Mitarbeiter des Veranstaltungsorts, dass das Publikum wie verwandelt schien. Sie kamen als einzelne Karteninhaber und gingen als Gemeinschaft. Ich habe schon Hunderte von Veranstaltungen in der Swiss Life Hall erlebt, aber diese Reaktion war einzigartig. Die Wirkung von Rütters Verwundbarkeit reichte weit über die Grenzen des Veranstaltungsortes in Hannover hinaus, denn die Teilnehmer nutzten sofort die sozialen Medien, um ihre Erfahrungen zu teilen. Fangruppen, die sich Rütters Arbeit widmen, insbesondere diejenigen, die seine Serie Die Unvermittelbaren mit Hunden wie Robbie verfolgen, erlebten einen starken Anstieg der Aktivitäten. Die Gespräche verlagerten sich zusehends von Trainingstechniken zu tieferen Diskussionen über die Beziehung zwischen Mensch und Tier und das emotionale Wohlbefinden. Infolgedessen äußerten viele Fans die Hoffnung, dass diese neu gefundene Offenheit ein regelmäßiges Merkmal von Rütters zukünftigen Auftritten werden würde, einschließlich seiner kommenden Shows in Kiel. Ein besonders virales Posting enthielt ein verschwommenes Foto von Rütter, der sich die Tränen wegwischt, mit der Bildunterschrift Martin Rütter Life Lesson Today. Even the experts struggle. Selbst die Lustigen sind verletzt. Sogar die Lehrer lernen noch. Danke für deine Ehrlichkeit. Allein dieser Beitrag erhielt über 15.000 Likes und wurde 3.000 Mal auf verschiedenen Plattformen geteilt. Im Anschluss an die Veranstaltung würdigte Rütter die überwältigende Resonanz mit einem einfachen Social-Media-Post. Hannover, ihr habt mir gezeigt, was wahre Verbundenheit bedeutet. Manchmal liegt die Stärke in der Verwundbarkeit. Danke für eure Herzen. Dieses Gefühl kam bei seinen Anhängern offensichtlich gut an, denn der Beitrag erhielt im Vergleich zu seinen üblichen Inhalten ein noch nie dagewesenes Maß an Engagement. Erstens stellten langjährige Fans fest, dass dieser Moment eine bedeutende Entwicklung in Rütters öffentlichem Auftreten darstellt. Zweitens äußerten neue Fans ihre Überraschung darüber, dass sie eine solche emotionale Tiefe in einer Präsentation entdeckten, von der sie angenommen hatten, dass es sich lediglich um ein unterhaltsames Hundetraining handeln würde. Insgesamt spiegelte die Reaktion des Publikums, sowohl vor Ort als auch online, wider, wie kraftvoll authentische menschliche Momente die Grenzen von Unterhaltungsgenres überschreiten und dauerhafte Verbindungen schaffen können. Warum dieser Moment für Rütters Karriere wichtig ist. Die emotionale Trennung von Martin Rütter in Hannover stellt ein entscheidendes Kapitel in der Karriere von Deutschlands führendem Hundeverhaltensexperten dar. Dieser Wendepunkt hat möglicherweise karrierebestimmende Auswirkungen, die weit über einen einzigen Abend unerwarteter Verletzlichkeit hinausgehen. Während seines Aufstiegs in der deutschen Unterhaltungsbranche hat Rütter ein spezifisches öffentliches Image kultiviert, das auf witzigen Beobachtungen und praktischem Fachwissen basiert. Sein Markenzeichen ist eine Mischung aus informativem Hundetraining und komödiantischem Timing. Eine Formel, die ihm zu erfolgreichen Fernsehshows, ausverkauften Tourneen und sogar einer eigenen Produktlinie für Hunde verholfen hat. Rütters etablierte Marke hat sich bisher stark darauf verlassen, eine gewisse professionelle Distanz zu wahren, wenn er Geschichten über Hunde wie Robbie aus Die Unvermittelbaren erzählt. Umrahmt er diese Erzählungen in der Regel mit Humor und nicht mit rohen Emotionen. Sein öffentliches Auftreten ist sorgfältig darauf ausgerichtet, der selbstbewusste Experte zu sein, der Mann, der alle Antworten auf das Verhalten von Hunden kennt. Doch diese sorgfältig aufrechterhaltene Fassade bringt eine inhärente Einschränkung mit sich: die Authentizität. Viele Analysten der Unterhaltungsindustrie stellen fest, dass Darsteller die starre, professionelle Grenzen aufrechterhalten, in ihrer Beziehung zum Publikum irgendwann an eine Grenze stoßen. Obwohl Rütter mit seiner humorvollen Herangehensweise bemerkenswerte Erfolge erzielt hat, deutet die emotionale Offenbarung in Hannover auf die Erkenntnis hin, dass tiefere Verbindungen Verletzlichkeit erfordern. Die Bedeutung dieses Bruchs mit seinem Charakter
kann nicht hoch genug eingeschätzt werden. Für einen Profi, dessen gesamte Karriere darauf beruht, Selbstvertrauen und Kontrolle auszustrahlen, bedeutet das freiwillige Zeigen von Verletzlichkeit eine grundlegende Veränderung in der Art und Weise, wie Rütter seine öffentliche Rolle angeht. Dieser Moment steht in krassem Gegensatz zu den sorgfältig inszenierten Auftritten, die seine bisherige Karriere bestimmt haben. Der Moment in Hannover markiert möglicherweise eine strategische Entwicklung in Martin Rütters Karriere. Auch wenn diese emotionale Darbietung möglicherweise nicht geplant war, schafft sie doch neue Möglichkeiten, wie er in Zukunft mit dem Publikum in Kontakt treten kann. Vor allem, wenn er in kommenden Spielstätten wie Kiel auftritt. Auch der Zeitpunkt scheint bedeutsam zu sein. Mit 53 Jahren hat Rütter ein Karrierestadium erreicht, in dem viele Entertainer versuchen, sich neu zu erfinden oder ihrer öffentlichen Person mehr Tiefe zu verleihen. Diese emotionale Enthüllung könnte ein Zeichen für den bewussten oder unbewussten Wunsch sein. Nicht mehr nur der Hundemann zu sein, sondern eine mehrdimensionale öffentliche Identität zu entwickeln. Diese Entwicklung steht im Einklang mit dem allgemeinen Trend der Unterhaltungsindustrie zur Authentizität. Dementsprechend schätzt das Publikum zunehmend Darsteller, die echte Aspekte ihres Lebens preisgeben, anstatt eine polierte, perfekte Persönlichkeit zu pflegen. Die überwältigend positive Reaktion auf Rütters Verletzlichkeit lässt darauf schließen, dass dieser Ansatz bei seiner Fangemeinde großen Anklang findet. Aus Sicht der Marke eröffnet diese Veränderung möglicherweise neue Wege für Rütters Karriere. Seine Verbindung zu Die Unvermittelbaren und Hunden wie Robbie zeigt bereits seine mitfühlende Seite, wenn auch in einem kontrollierten Kontext. Der Moment in Hannover geht noch einen Schritt weiter und deutet darauf hin, dass Rütter in Zukunft mehr persönliche Geschichten in seine Auftritte einfließen lassen könnte, um ein reichhaltigeres Erlebnis zu schaffen, das ein Gleichgewicht zwischen Bildung, Humor und emotionaler Tiefe schafft. Karriereexperten weisen auf 3 mögliche Folgen dieses entscheidenden Moments hin. 1. Erweitertes Publikum. Die gezeigte Verletzlichkeit könnte Zuschauer anziehen, die seinen rein humoristischen Ansatz bisher weniger überzeugend fanden. 2. Inhaltliche Weiterentwicklung. Künftige Sendungen könnten neben dem Fachwissen über Hundetraining auch bewusst mehr persönliche Elemente enthalten. 3. Markenauthentizität. Seine persönliche Marke kann sich von einem Experten-Entertainer zu einer glaubwürdigen Autoritätsperson entwickeln. Ob gewollt oder ungewollt. Martin Rütters Zusammenbruch in Hannover hat einen entscheidenden Karrieremoment geschaffen, der einen Blick auf den Menschen hinter der Expertise ermöglicht. Dieser Wandel verändert möglicherweise die Art und Weise, wie das Publikum das Leben und die Karriere von Martin Rütter wahrnimmt. Er wird nicht mehr nur als unterhaltsamer Hundeexperte gesehen, sondern als vielschichtiger Mensch, dessen berufliche Erkenntnisse von persönlichen Erfahrungen geprägt sind. Mit der Fortsetzung seiner Tournee in Städten wie Kiel haben sich die Erwartungen des Publikums zweifellos verschoben. Es bleibt die Frage, ob Rütter diese neu entdeckte emotionale Offenheit annehmen oder zu seiner bewährten Formel zurückkehren wird. Doch die Reaktion in Hannover deutet darauf hin, dass Ersteres die stärkere Verbindung zu seinem Publikum herstellen könnte. Was verrät dies über das Familienleben von Rütter? Hinter der öffentlichen Persona des gefeierten deutschen Hundetrainers verbirgt sich eine komplexe, persönliche Geschichte, die bei seinem Auftritt in Hannover unerwartet zum Vorschein kam. Die emotionale Enthüllung in der Swiss Life Hall am 15. Februar bot seltene Einblicke in die privaten Dimensionen des Lebens von Martin Rütter und zeichnete das Porträt eines Mannes, dessen berufliche Expertise von persönlichen Erfahrungen geprägt ist. Während seines tränenreichen Monologs spielte Rütter auf die großen Herausforderungen an, die den Weg seiner Familie geprägt haben. Im Mittelpunkt seines offenen Gesprächs standen die Krebsdiagnose und die Genesung seiner geliebten Hündin Emma, eine Erfahrung, die seine emotionale Belastbarkeit deutlich auf die Probe stellte.
Obwohl Emma technisch gesehen eher zu seiner Hunde- als zu seiner Menschenfamilie gehört, zeigte Rütters intensive emotionale Reaktion, wie die Grenze zwischen beruflichem Interesse und persönlicher Verbundenheit im Laufe seiner Karriere verschwommen ist. Über seine Beziehung zu Emma hinaus deutete Rütter Zeiten persönlicher Turbulenzen an, die seine Herangehensweise sowohl an die Hundeausbildung als auch an menschliche Beziehungen beeinflusst haben. Sein verletzlicher Moment deutet auf eine Geschichte des Lernens durch Schwierigkeiten hin, ein Thema, das sich in seiner Arbeit mit schwierigen Hunden wie Robbie in die Unvermittelbaren wiederfindet. Der Aspekt der Versöhnung wurde deutlich, als Rütter über persönliches Wachstum und veränderte Perspektiven sprach. Seine Bereitschaft, Fehler der Vergangenheit öffentlich einzugestehen, wie etwa seine völlige Kehrtwende in Bezug auf den Veganismus von Hunden, nachdem er das Konzept anfangs belächelt hatte, deutet auf eine Familienphilosophie hin, die Wachstum über Beständigkeit stellt. Dieses Muster des Eingestehens von Fehlern und des Aufnehmens neuer Erkenntnisse scheint von zentraler Bedeutung dafür zu sein, wie Rütter sowohl berufliche als auch persönliche Beziehungen pflegt. Während seiner emotionalen Enthüllungen sprach Rütter manchmal davon, dass sich in bestimmten Beziehungen der Kreis schließe, was auf wiederhergestellte Verbindungen nach Zeiten der Distanz hindeutet. In vielerlei Hinsicht spiegeln diese Versöhnungsgeschichten die Geschichten der zweiten Chance wider, für die er sich beruflich mit Rettungshunden einsetzt und zeigen, wie seine persönlichen und beruflichen Philosophien miteinander verwoben sind. Am aufschlussreichsten waren vielleicht Rütters kurze, aber ergreifende Hinweise auf die Erziehung seiner Kinder. Obwohl er sich normalerweise über sein Familienleben bedeckt hält, sorgte sein emotionaler Zustand in Hannover für einen Moment ungewöhnlicher Transparenz. Während seines Zusammenbruchs verwies er darauf, dass sein Verständnis von Geduld, ein Eckpfeiler seiner Hundetrainingsphilosophie, durch die Herausforderungen bei der Erziehung seiner eigenen Kinder tiefgreifend geprägt wurden. Sein Erziehungsansatz scheint auf denselben Prinzipien zu beruhen, die er auch bei der Hundeerziehung anwendet. Konsequenz, Verständnis für die individuellen Bedürfnisse und die Erkenntnis, dass Verhaltensauffälligkeiten oft auf tiefere emotionale Probleme zurückzuführen sind. So zog er beispielsweise deutliche Parallelen zwischen dem Umgang mit der Angst eines Hundes und der Unterstützung eines Kindes bei der Bewältigung emotionaler Schwierigkeiten. Die in Hannover gezeigte Verletzlichkeit deutet darauf hin, dass Rütters familiäre Erfahrungen seine fachliche Kompetenz direkt beeinflusst haben. Denn seine emotionale Offenbarung zeigte, dass die Grenzen zwischen seiner Arbeit mit den Hunden und seinem Privatleben durchlässiger sind, als sein Publikum bisher angenommen hat. Darüber hinaus zeigten Rütters Überlegungen zur Familie, dass sich seine Erziehungsphilosophie im Laufe der Zeit weiterentwickelt hat, von einem eher rigiden Ansatz hin zu einer einfühlsameren Haltung, die emotionale Bindungen gegenüber strenger Disziplin bevorzugt. Diese Entwicklung spiegelt seinen beruflichen Weg von traditionellen Hundetrainingsmethoden hin zu mehr beziehungsorientierten Ansätzen wider. Auf seiner weiteren Tournee, die ihn unter anderem nach Kiel führt, kann das Publikum Martin Rütter nun mit anderen Augen sehen, nicht nur als Deutschlands herausragenden Hundeexperten, sondern als jemanden, dessen berufliche Weisheit durch persönliche Familienerfahrungen geschmiedet wurde. Seine Offenbarung in Hannover verwandelte ihn von einer distanzierten Autorität in eine nahbare Figur, was darauf hindeutet, dass die emotionale Intelligenz, die in Martin Rütter die unvermittelbaren Robbie zum Ausdruck kommt, eher aus gelebten Erfahrungen als aus einer professionellen Ausbildung stammt. Wie sich Rütters Shows im Laufe der Zeit entwickelt haben. Die Entwicklung von Martin Rütters Bühnenauftritten zeigt einen bemerkenswerten Wandel von streng pädagogischen Präsentationen hin zu emotionalen Theatererlebnissen. Im Laufe seiner Karriere wurde das Publikum Zeuge eines allmählichen Wandels sowohl des Inhalts als auch der Darbietung, der schließlich die Bühne für seinen verletzlichen Moment in der Swiss Life Hall in Hannover bereitete.
Ursprünglich konzentrierten sich Rütters Programme fast ausschließlich auf praktische Techniken zur Verhaltensänderung bei Hunden. Bei seinen früheren Tourneen wurden einfache Trainingsmethoden demonstriert, die sich auf häufige Hundeprobleme und deren Lösungen konzentrierten. Bei diesen Sendungen standen pädagogische Inhalte im Vordergrund, wobei der Humor in erster Linie dazu diente, das Publikum bei der Stange zu halten und nicht als zentrales Element. Mit zunehmender Popularität begann Rütter jedoch allmählich, die psychologische Dimension der Mensch-Tier-Beziehung zu erforschen. Seine philosophische Frage, was braucht mein Gegenüber, um glücklich zu sein, die rückte immer mehr in den Mittelpunkt seiner Vorträge und signalisierte eine Verlagerung von mechanischen Trainingsanweisungen hin zu einer tieferen Erforschung von Empathie und Verbundenheit. Besonders deutlich wurde diese Entwicklung in seiner Sendung »Der will nur spielen«, die neben dem Verhalten von Hunden auch Beiträge zur menschlichen Psychologie enthielt. Im Gegensatz zu seiner früheren Arbeit verwischten diese neueren Sendungen bewusst die Grenze zwischen der Psychologie des Hundes und den menschlichen Emotionen und suggerierten, dass das Verständnis des einen unweigerlich zu Erkenntnissen über den anderen führt. Darüber hinaus lieferte Rütter durch seine Arbeit mit Die Unvermittelbaren und Hunden wie Robbie aussagekräftiges Erzählmaterial, das über die üblichen Trainingsempfehlungen hinausging. Diese Rettungsgeschichten ermöglichten es ihm, Themen wie Ablehnung, Rehabilitation und zweite Chancen anzusprechen, universelle menschliche Erfahrungen, die bei den Zuschauern auf einer tieferen emotionalen Ebene ankamen. Gleichzeitig hat sich Rütters Aufführungsstil in Bezug auf die Offenlegung persönlicher Daten stark verändert. In seinen frühen Shows hielt er klare berufliche Grenzen ein, mit minimalen Hinweisen auf sein Privatleben. Später begann er, behutsam Geschichten über seine eigenen Hunde, insbesondere Emma, einzubringen und so eine Brücke zwischen seinem beruflichen Fachwissen und seinen persönlichen Erfahrungen zu schlagen. In den letzten Jahren hat er bei seinen Führungen zunehmend Anekdoten aus seinem Familienleben erzählt, die er jedoch eher mit Humor als mit Verletzlichkeit umrahmt. Diese strategische Einbindung persönlicher Geschichten half dem Publikum, Rütter sowohl als Experten als auch als eine Person kennenzulernen, die mit ihren eigenen Tieren vor ähnlichen Herausforderungen steht. Wie sein emotionaler Zusammenbruch in Hannover gezeigt hat, stellt seine Bereitschaft, authentische persönliche Kämpfe zu teilen, die jüngste Entwicklung auf diesem Weg dar. Seine kommenden Auftritte in Städten wie Kiel könnten diesen Trend zu größerer emotionaler Authentizität fortsetzen und vielleicht die etablierte Formel seiner Shows dauerhaft verändern. Während dieser Entwicklung hat Rütter seine grundlegende Aufgabe, die Beziehung zwischen Mensch und Hund zu verbessern, beibehalten. Doch die Methoden und die emotionale Tiefe, mit denen er dieses Ziel verfolgt, haben sich dramatisch verändert. Sein Weg vom technischen Experten zur emotional zugänglichen öffentlichen Person spiegelt den allgemeinen kulturellen Wandel hin zur Wertschätzung von Verletzlichkeit und authentischen Beziehungen wider. Wie dieser Moment mit Die Unvermittelbaren und Robbie zusammenhängt. Rütters tränenreicher Moment in Hannover steht in engem Zusammenhang mit den Kernthemen seiner Fernsehsendung Die Unvermittelbaren und offenbart eine komplizierte Verbindung zwischen seiner persönlichen emotionalen Reise und seiner beruflichen Mission, schwierige Hunde wie Robbie zu rehabilitieren. Im Mittelpunkt von Die Unvermittelbaren steht Rütters Überzeugung, dass jeder Hund Verständnis und eine zweite Chance verdient hat. Seine Philosophie spiegelt sich deutlich in seiner emotionalen Reaktion auf erfolgreiche Fälle wider. Das ist ein super schönes Beispiel dafür, was möglich ist, wenn man sich richtig Zeit nimmt, den richtigen Menschen findet und natürlich mit Sinn und Verstand rangeht, hat Rütter einmal über die positive Entwicklung eines Hundes gesagt. Dieses Gefühl, dass Geduld und Verständnis Leben verändern können, ist die Brücke zwischen seiner beruflichen Arbeit und seiner persönlichen Verletzlichkeit, die in der Swiss Life Hall gezeigt wird. Der einfühlsame Umgang mit schwierigen Fällen
spiegelt die emotionale Intelligenz wider, die Rütter in Hannover gezeigt hat. Sein Umgang mit dem Shar-Pei-Mischling, Jesse, der aufgrund schwerer Vernachlässigung, verfaulte Zähne und schwere Hautkrankheiten aufwies, zeigt seine Fähigkeit, sich in das Leid einzufühlen, dieselbe Eigenschaft, die auch bei seinem emotionalen Zusammenbruch zutage trat. Am aufschlussreichsten ist, dass Rütter offen zugibt, dass die Rehabilitation Zeit braucht, genau wie die persönliche Entwicklung. Viele Menschen sind naiv und sagen, der ist jetzt bei einem Hundetrainer, da ist in 6 Wochen alles geregelt. Absolut nicht, erklärt er über schwierige Fälle und fügt aus eigener Erfahrung hinzu, mit seiner Hündin Emma habe es fast 2 Jahre gebraucht, bis sie ein eingespieltes Team wurden. Diese Parallele zwischen beruflichen und persönlichen Herausforderungen schafft eine grundlegende Konsistenz in Rütters Lebensphilosophie. Genauso wie er vor schnellen Lösungen für Hunde wie Robbie warnt, legt seine Offenbarung aus Hannover nahe, dass er die gleiche Geduld für seine eigene emotionale Reise aufbringt. Seine Warnung vor Hunden, die zum Wanderpokal werden, spiegelt sein tieferes Verständnis wider, dass sinnvolle Beziehungen, ob zu Tieren oder zur Familie, ein Engagement durch Schwierigkeiten hindurch erfordern und nicht das Aufgeben, wenn Herausforderungen auftreten. Von nun an erscheint Martin Rütters emotionale Verletzlichkeit in Hannover weniger als Irrweg, sondern vielmehr als natürliche Erweiterung der Werte, für die er sich beruflich durch die unvermittelbaren und seine Arbeit mit Hunden wie Robbie einsetzt. Wie geht es für Martin Rütter nach Hannover weiter? Nach seiner emotionalen Enthüllung in der Swiss Life Hall setzt Martin Rütter seine bundesweite Tournee mit einer neuen Verbindung zu seinem Publikum fort. Nachdem das Publikum diese unerwartet verletzliche Seite von Deutschlands führendem Hundeexperten erlebt hat, stellt sich nun die Frage, wie dies seine nächsten Auftritte prägen wird. Derzeit ist Rütters Tourneeplan noch vollgepackt mit Engagements in ganz Deutschland. Sein nächster großer Auftritt führt ihn am 30. April 2025 nach Kiel, wo er in der Wunderino Arena auftreten wird. Im Mai wird Rütter im Rahmen seiner ausgedehnten Der will nur spielen Tournee Frankfurt, Stuttgart und Köln besuchen. Die Nachfrage nach diesen Auftritten ist aufgrund der öffentlichen Aufmerksamkeit für seinen Auftritt in Hannover gestiegen. Um dem wachsenden Publikumsinteresse gerecht zu werden, hat Rütter zusätzlich zu den üblichen Auftrittsorten mehrere Sommershows im Freien organisiert. Derzeit sind nach Angaben seines Managementteams bereits fast 70% der Karten für die kommenden Konzerte verkauft, was das große öffentliche Interesse nach dem Ereignis in Hannover widerspiegelt. Angesichts der überwältigenden positiven Resonanz auf seine Verletzlichkeit vermuten Unterhaltungsanalysten, dass Rütter in künftigen Shows mehr persönliche Elemente einbauen könnte. Aus dem Umfeld des Hundetrainers ist jedoch zu hören, dass die Änderungen eher beabsichtigt als spontan sind. Was in Hannover passiert ist, war echt, erklärt ein Mitglied des Produktionsteams, das anonym bleiben möchte. Für die Zukunft überlegt Martin, wie er die Bildungs- und Unterhaltungsaspekte seiner Shows mit authentischeren persönlichen Beziehungen ausgleichen kann. Bei den kommenden Auftritten, insbesondere in Kiel, wird das Publikum ein leicht verändertes Format erleben, das neben Rütters typischem Humor auch Raum für tiefere Reflexion bietet. Dennoch wird der Schwerpunkt auf Hundepsychologie und Erziehung weiterhin im Mittelpunkt seiner Vorträge stehen. Im weiteren Verlauf seiner Tournee wird man genau beobachten, ob der Moment in Hannover ein Einzelfall ist oder der Beginn eines neuen Kapitels im Leben und in der Karriere von Martin Rütter, eines, in dem sich fachliche Kompetenz und persönliche Authentizität stärker gegenseitig ergänzen. Haben Sie oder jemand, den Sie lieben, jemals etwas erlebt, das Sie dazu gebracht hat, das Leben anders zu sehen? Erzählen Sie es uns in den Kommentaren. Vielleicht hilft Ihre Geschichte anderen, sich weniger allein zu fühlen. Wenn Martins Verletzlichkeit Sie bewegt hat, klicken Sie bitte auf Gefällt mir, abonnieren Sie ihn und schalten Sie die Glocke ein, denn in Geschichten wie dieser
liegt wahre Stärke,